Könne mer da andere Waffen hernemme mit 11? Also mit 111? Kann mer des da hernemme? Okay, also der zwoate Drache is weggert. Un jetzt sause mer obe in die Burg. Ach so, des hammer wieder net drin. Pass auf. Mache mer anders. Da is die Burg. So, seht ihr des? Sin mer schon wieder da. Un könne gleich mal en Bericht wieder abgeben bei Garond. Denn dann gibt's wieder Kohle. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Un dann brauche mer natürlich Informationen, wo der dritte Drache is. Gut, einen wisse mer ja. Von mir erfährt keiner. Einer is im Sumpf. Aber der vierte, des weiß ich net. Ich habe Neuigkeiten über die Drachen. Berichte. Der Drache in der Felsenfestung im Süden ist tot. Das sind gute Neuigkeiten. Hier, ich gebe dir etwas Geld für deine Ausrüstung. Hat es inzwischen wieder Angriffe der Drachen gegeben? Zum Glück nicht. Im Moment halten sie sich zurück. Ja, langsam vergeht's ihnen zum Angreifen. Weil's weniger werden. Ich brauche mehr Informationen über die Drachen. Ich habe das Gefühl, dass ich noch nicht alle Drachen erwischt habe. Vielleicht habe ich noch etwas übersehen. Nach dem letzten Angriff der Drachen soll einer von ihnen bei dem Vulkan im Süden verschwunden sein. Ich würde dort nach ihm suchen. Der Vulkan im Süden? Moment. Wir waren in der Festung im Süden. Im Vulkan soll er auch noch sei. Der war da unten. Tja. Ich glaub, dann müsse mer wirklich zum Vulkan runner. Ja, laufe mer eben zum Vulkan, ne? Un schaue mer mal, was der Drache da so treibt. Jetzt hammer wieder en Haufen Lernpunkte. Wie viel hammer denn schon? 30. Ist das wirklich wahr? Es war genau so, wie du sagst. Aber wir haben da rum keinen Lehrer. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Außer die Drachenjäger. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Davon lass ich lieber die Finger. Pass auf. Könne mer ihm? Na, er weiß auch nix, oder? Könne mer noch irgendjemand was berichten über die Drachen? Was kannst du mir verkaufen? Mann, bin ich runtergekommen. Das hat er wirklich nicht verdient. Hat der irgendwas Brauchbares? Nix. Aber dem könne mer unsere Waffen verkaufen, die mer nicht brauchen. Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Zum Beispiel der Eschenbogen. Brauche mer nimmer. Sengraths Armbrust. Oh, die könne mer noch. Da müsse mer zum anderen noch. Den Bogen brauche mer nicht. Belegnagel brauche mer nicht. Schwerer Ast weggert, Beil weggert. Ork-Axt. Zweihänder. Noch mehr Ork-Äxte. Wolfszahn brauche mer nicht. Das war doch klar. Halt, was war denn das da hinten? Ich hätte das anders gemacht. Orkisches Kriegsschwert. Brauche mer auch nicht. Folteraxt. Glaubst du wirklich daran? Ach, die nemme mer doch eh nicht. Ich bin mehr der Schwerttyp. Ich hab mir das schon gedacht. Schlachtaxt brauche mer auch nicht. Das ist wirklich nicht mein Sturmbringer nemme mer auch nie her, oder? Zweihänder, wir sind Einhandkämpfer. Das war doch schon vorher klar. Ich find, Einhandkampf is interessanter als der Zweihandkampf. Ich habe Sengrath gefunden. Wirklich? Wo ist er? Er ist tot. Hier ist seine Armbrust. Er hatte sie bei sich. Er muss sich die Armbrust zurückgeholt haben, ist aber dann doch wohl von den Orks erschlagen worden. Verdammter Narr, ich wusste es. Wir werden alle sterben. Jetzt bleib mal locker, Alter. Ich bin ja da. Irgendwie werden wir das schon schaukeln. So. Das heißt, wir müssen wieder in den Süden. Aber diesmal in den Vulkan. Und wo ist der Vulkan? Da oben. Oh oh. Ach so, ich weiß schon, wo wir hinkommen. Jetzt ist mir grad eingefallen. Pass auf. Der Vulkan muss wahrscheinlich da oben sein. Ist die Luft rein? Ja. Damit ich auf Karten schauen kann. Genau, wir kommen schon in die richtige Richtung. Also da oben muss er irgendwo sein. So, da oben haben wir ja den Ork-Schamanen umgebracht, den Hoshpak. Da dürften jetzt normal keine Orks mehr sein. Hoff ich zumindest. Aber da unten, oder? Waren da auch noch welche? Oder haben wir die schon weggehaut? Die sind noch nicht weg. Oh, da stehen einige. Das, glaub ich, wird nicht lustig. Tja, was machen wir jetzt? Ach, die Hunde kommen grad. Das ist gut, oder? Die können wir eigentlich weghauen. So, seht ihr das? Zwei schon mal weg grad. So, jetzt haben wir noch ein paar Orks. Kurz einmal heilen und speichern. So, drei Stück haben wir da. Zumindest seh ich bloß drei. Aber die, glaub ich, kommen jetzt gleich alle. Jetzt muss ich nur richtig treffen gleich. Ja, war gar nicht so schlecht. Ach, da stand noch zwei. Aber macht nichts, pass auf. Erstmal der Warg weg. Stehen da auch noch welche drin? Tatsächlich. Hinten sind auch noch welche. Wir bluten. Kommt der? Ach, da kommt er gar nicht durch. Das ist gut. Geh her da. So, jetzt aber. So, kurz mal die Toten ausrauben. Denn die haben immer Heiltränke dabei. Und die brauchen sie nimmer. Und glaub, wir haben ein bissel Heilung nötig. Wir bluten schon ziemlich. So. Die Kiste müsst leer sein. Glaub ich zumindest. Ja. Die haben wir nämlich schon mal geplündert. Ach, da haben wir noch mehr Orks. Wie viel sind das? Einzige. So, der Herr kommt schon. Sehr schön. Und jetzt hat er's hinter sich. Jetzt die Tülle noch. Halt, en Bogen brauchen mer. Wie viel sind da? Zwo seh ich. Zwo Orks. Da is e Warg. Schnell wieder auskundschaften. Oh, da haben mer die wieder. Die Feuerwarane, die sind aa richtig lästig. So, jetzt bitte der Orkkrieger. Ja. Boah, da hinten noch einer. Also, das is richtig geil, die Waffen, oder? Die Klaue Beliar haut richtig ei. Vor allem mit dem Blitz dann immer, wo's zusätzlich Schaden macht. Ach, da hinten is e Warg noch. Ich hätt erst gemeint, da hinten is er. Is nur Elite, dabei war's nur ein Warg. Und da hinten sind noch Feuerwarane. Ja, jetzt geh mal her. Ja, das war halt nicht so ganz so elegant, wie wir sich vorgestellt haben. Aber gut, wir können uns heilen. So, jetzt müssen wir zum Vulkan uffie. Jetzt is natürlich die Frage, was is der beste Weg? Vielleicht der da? Ich glaub, das is kein guter Weg. Wir müssen den anderen gehen. Und es wird finster. Das heißt aber, wir treffen da auf die Feuerwarane. Wir sollten vielleicht speichern, bevor irgendwas zugrunde geht. Wie viel sind das? Drei Stück? Ja, triff ich wieder nicht. Heftig, müssen wir weiter unten. Aber drei auf einmal is nicht gut. Das is gar nicht gut. Grütze, fix, haut's ab. Ach, da schau her, der hängt fest. Moment einmal, wir müssen noch schnell Mana befüllen. Ach so, der hängt unten fest. Na, das is doch eine Einladung. Geht das? Wenn er uns das schon so anbietet, dann nutzen wir die Chance natürlich. Jetzt haben wir noch einen. Gut, wir hätten natürlich auch da uffie können. Aber das is natürlich wieder schlecht, weil wir keine Erfahrungspunkte kriegen. Was haben wir da vorne? Echsenkrieger. So, hat er Lust? Natürlich hat er Lust. Drei Stück gleich. Wow, sind die so stark geworden? Und wir haben wieder net gespeichert, oder? Natürlich net. Ja. Hätt ja zu leicht sei kenne. Ja, glaub, da mit dem Kopf durch die Wand wird's aa nix. Des müssen wir gleich nochmal lohnen.